Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV14. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV14 komische Geräusche von sich gibt, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den inneren Komponenten hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft durch Abnutzung oder Verstopfungen, und wenn du sie nicht rechtzeitig behebst, kann das zu schwerwiegenderen Schäden führen, die möglicherweise eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, einen neuen Motor für den Dyson SV14 und eventuell ein paar Gummihandschuhe, um die Teile nicht zu beschädigen. Zuerst müssen wir das Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass der Dyson vom Stromnetz getrennt ist. Benutze den Kreuzschlitzschraubendreher, um die Schrauben am Gehäuse zu lösen. Achte darauf, die Schrauben gut aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Sobald das Gehäuse offen ist, suche nach dem Motor. In der Regel ist er in der Nähe des Staubbehälters verbaut. Du erkennst ihn an den Kabeln, die ihn mit dem Rest des Geräts verbinden. Um den Motor zu entfernen, musst du die Kabel vorsichtig abziehen. Benutze die Zange, um die Kabelbinder zu lösen, die den Motor an Ort und Stelle halten. Sei vorsichtig, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor an die gleiche Stelle ein und schließe die Kabel wieder an. Achte darauf, dass alles fest sitzt und die Kabel nicht geknickt sind. Wenn alles wieder an seinem Platz ist, gehe zurück zum Gehäuse und schraube es wieder zu. Überprüfe, ob alles richtig sitzt und stelle sicher, dass keine Teile lose sind. Um sicherzustellen, dass dein Dyson SV14 wieder einwandfrei funktioniert, schalte das Gerät ein und höre auf die Geräusche. Wenn alles gut klingt, hast du die Reparatur erfolgreich abgeschlossen. Um zu verhindern, dass dein Dyson in Zukunft wieder komische Geräusche macht, empfehle ich dir, regelmäßig den Staubbehälter zu leeren und die Filter zu reinigen. So bleibt der Motor unbeschädigt und die Leistung deines Gerätes bleibt optimal. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.